Not one German family in over 359 meetings. Nicht eine einzige Familie in über 359 Treffen, die wir hatten, wants to go to war with Russia. nicht eine Familie von denen will überhaupt einen Krieg mit Russland beginnen. Thank you very much for coming. Vielen Dank, dass ihr gekommen seid. It is always a great honor for me that you would come out to listen to me. Es ist immer eine große Ehre für mich, dass ihr wo auch immer hier hinkommt, um mir zuzuhören. And today you get a bonus. Und heute bekommt ihr sogar einen Bonus. You get Beauty and the Beast. Ihr bekommt also die Schönheit, die Schöne und das Biest. You know, I had to wake up to reality. Ich bin also zur Realität aufgewacht. On Lisa and I's 34th anniversary, our 34th anniversary. Am 34. Jahrestag, Hochzeitstag, den wir jetzt begehen. And we went out somewhere to eat. Und wir sind ausgegangen, um draußen irgendwo zu essen. And as we were walking to our table, und wie wir so auf unserem Tisch zusteuerten, I heard a man who gave Lisa a wonderful compliment. Hörte ich einen Mann, wie Elisa ein sehr schönes Kompliment machte. He said, "Isn't that nice that he's taking his great-granddaughter out to eat?" Ist es nicht wunderschön, dass er seine Urenkelin zum Essen ausführt? I said, "Oh my." Ich dachte, oh je. Reality is coming. Die Realität hat mich eingeholt. Every year I get 2 years older. Jedes Jahr werde ich offenbar 2 Jahre älter. And Lisa gets 1 year younger. Und Lisa wird 1 Jahr jünger. Oh, thank you so much for coming. Also danke, dass ihr gekommen seid. We are here for 2 reasons. One, because we love you. You know that. Wir sind also aus 2 Gründen hier. Der eine von denen ist, dass wir euch wirklich lieben und ich denke, ihr wisst das alle. And another reason is over 1,000 people went out to discover their own land on the Deutschtum Wallfahrt. Und der andere Grund ist, dass über 1000 Deutsche ausgeschwärmt sind, um die Wallfahrtsorte zu besuchen, um ihr eigenes Land neu zu entdecken. Do you know how few Deutsche have any idea of their own history or their own land? Habt ihr eine Idee, wie wenig Deutsche es wirklich gibt, die eine Ahnung haben über ihr eigenes Land und etwas über ihr eigenes Land und ihre Geschichte wissen? How special this land is. Und wie besonders dieses Land ist. But at the same time, to rediscover how special your Ahnen und Urahnen are and were. Und so konnten sie auch alle entdecken, wie besonders ihre Ahnen und Urahnen wirklich gewesen sind. We're at a point in time where we are waking up. Wir sind also zu einem Zeitpunkt angekommen, jetzt hier, wo viele Leute aufwachen. But we're waking up slowly. Aber nichtsdestotrotz geht's langsam. Our people, the people who have been with us, I would say maybe 50,000 people. Ich würde sagen, von den Leuten, die mit uns zusammen sind, und ich würde sagen ungefähr 50.000. Our progress has been good. Da ist unser Fortschritt, unser Erfolg ganz gut gewesen. We are curious. Wir sind also wissbegierig. Yeah. And we are learning. Und wir lernen. And we're no longer afraid. Und wir haben keine Angst mehr. And we're starting to think
things clearly. Und wir beginnen die Dinge wirklich klar zu erkennen. Now, we have to go out front. Wir müssen voranschreiten. You know that most Germans, most Deutsche, are afraid. You know that. Und ihr wisst ganz klar, dass die meisten Deutschen doch noch in der Angst stecken, das wisst ihr. They're afraid of many things. Und sie haben Angst vor allen möglichen Sachen. They're anxious. They feel empty. They feel lonely. Sie sind also unsicher und sie fühlen sich leer und sie fühlen sich auch sehr einsam. And they don't know who to trust. Und sie wissen vor allen Dingen nicht, wem sie vertrauen können. And we tell them to love. Und so sagen wir ihnen, ja, geht raus und liebt. And they don't know how to love. Und dann wissen sie nicht, wie das geht. Because you have to trust in order to love. Denn man muss Vertrauen haben, um lieben zu können. You know, we end up living our lives with regrets. Wisst ihr, viele Menschen beenden ihr Leben und bereuen sehr viel. What we should have done, what we didn't do, what we should have said. Was wir getan haben sollten, was wir hätten unterlassen sollen oder was wir vielleicht hätten sagen sollen. And then it's too late. Und dann ist es zu spät. We've let circumstances overwhelm us. Wir haben die Umstände uns überrollen lassen. Somewhere deep in our heart, we had a sense of what was coming. Somewhere. Und irgendwo in unserem Herzen hatten wir diese kleine Ahnung, das Gefühl, dass es so weit kommen würde. We knew what was going to happen. Wir wussten, was irgendwann passieren würde. If we marched along the same path, wenn wir immer den gleichen Weg begehen, we knew that it was going to have a consistent end. Dann wussten wir, was am Ende dabei rauskommt. But in Deutschland, there is a hopelessness. Aber in Deutschland gibt es diese Hoffnungslosigkeit. Wonderful minds, wonderful brains. Wunderbare Leute mit wunderbaren Gedanken und tollen Gehirnen. Warm, open hearts. Mit wahren, offenen Herzen. Good intuition. Guter Intuition. But nobody seems to care what you think. Aber irgendwie scheint es niemanden zu interessieren, was ihr denkt. Or what you want. Oder was ihr wollt. And that's a problem. Und da liegt das Problem. It struck me, I was here during your last election, federal election. Mir ist einiges aufgefallen. Ich war also hier, als zum letzten Mal gewählt wurde, also im Februar. And you know, the CDU candidate, Arne Laschet, was so unpopular, nobody wanted him. Nobody. Und der CDU-Kandidat Armin Laschet, der war so unbeliebt, dass ihn wirklich gar niemand wählen wollte. If Donald Duck or Mickey Mouse had ran for chancellor, wenn also Mickey Mouse und Donald Duck auch sich um die Kanzlerschaft beworben hätten, they could have won. Hätten die glatt gewinnen können. But no, who did you get? Aber nein, wen habt ihr bekommen? Well, you got the peaceniks. Nun, ihr habt die Friedensleute bekommen. You got the hippies. Die Hippies habt ihr bekommen. With their holes in the knees of their jeans. Mit den kleidsamen Löchern in ihren Jeans. They're cool. Die sind echt cool. They're going to bring peace and prosperity to you. Und natürlich bringen sie euch Frieden und Wohlstand. And they're going to clean up the parks and the streets and the train stations. Und natürlich werden sie in den Parks und in den Straßen und die Bahnhöfe aufräumen, alles schön machen. And they're going to get immigration under control. Und natürlich werden sie die
Immigration unter Kontrolle bringen. And your families will be safe. Und natürlich werden eure Familien auch sicher sein. And now here we are, sitting here. Und so sind wir also hier heute und sitzen zusammen. And is that the path we're on in Deutschland? Und ist das wirklich der Weg, auf dem wir sein sollten in Deutschland? Peace, prosperity, and security. That's what you were promised. Frieden und Wohlstand und Sicherheit, das ist das, was euch versprochen wurde. Now we are told Und nun wird uns gesagt, that in the Ukraine war, dass im Ukraine-Krieg, there is no choice. da gibt es keine Wahl mehr. There's no discussion, Da gibt es keine Diskussion no mehr, debate, kein Zusammensprechen, no referendum, kein Referendum, schon gar nicht. and nobody wants to know your opinion. Und gar niemand ist daran interessiert, was eure Meinung dazu ist. We must ship deadly weapons every day, Leopard tanks, Wir müssen einfach jeden Tag dorthin tödliche Waffen schicken und auch die Leopardpanzer. yeah, and the Gepards, and artillery, and deadly ammunition. Und immer mehr Gepardpanzer und immer mehr tödliche Munition. Because we have no choice. Weil wir ja keine Wahl haben. But there's 198 nations in the world. Aber es gibt auf der Welt 198 Nationen. How many of them say, we have no choice, we must go to war? How many of them have said that? Und wie viele von denen haben gesagt, naja, wir haben keine Wahl, wir müssen unbedingt in den Krieg gehen. Wer hat das gesagt? 198? 198 Nationen. You got America, Britain, America, Britain, and you. Also da gibt es natürlich USA und die Briten und dann gibt es die Briten und die USA und die USA und die Briten und es gibt euch. Can I tell you a secret? Kann ich euch also ein Geheimnis verraten? When you are raised in America, Wenn ihr in Amerika aufwachst, from the time you are born, you are taught there's one thing certain. und im Moment, wo man geboren wird, dann ist ein Ding ganz klar und sicher. It's not that the sun will rise in the morning, Es ist also noch nicht mal, dass die Sonne morgens aufgehen wird or that you have to pay taxes. oder dass man Steuern zahlen muss. The only thing that's certain for all Americans Das Einzige, was sicher ist für alle Amerikaner, is that Russia is the evil empire. dass Russland das böse Kaiserreich ist. And they have to be destroyed. Und dass sie natürlich zerstört werden müssen. Now, we don't want to fight them directly, one to one. We don't want to do that. Natürlich wollen die Amerikaner sie nicht 1:1 und direkt bekämpfen. So we fight them in Korea, and we fight them in Vietnam, and we fight them in Somalia, and we fight them over here, and now we fight them in Ukraine. All with the same mission. Und dann wird halt in Korea gekämpft und in Vietnam gekämpft und hier und dort gekämpft und jetzt wird halt in der Ukraine gekämpft und alles hat die gleiche Mission und den gleichen Zweck. By the way, I could add 20 more, but it would be boring. Und ich könnte natürlich noch 20 weitere aufzählen. But how do you feel about it? Aber wie geht's denn euch dabei? Do you wake up in the morning and say, I want to kill Russian boys. I want to kill them. I hate them. I want to kill them. Is that the way you think? Wacht ihr also morgens im Bett auf und sagt, boah, diese Russen, ich werde die umbringen, ich will sie umbringen. Und ist es wirklich das, was ihr morgens denkt? I have lived among you for a long, long time. Ich habe also sehr, sehr viel Zeit unter euch verbracht. Lisa and I travel into all 16 Länder over and over. Lisa und ich sind durch alle 16 Bundesländer gereist. Nicht nur einmal, sondern mehrmals. We love you, Wir lieben euch and you seem to like us. und offenbar mögt ihr uns. You talk to us. Ihr redet mit uns You're not afraid of us. und ihr habt keine Angst vor uns. Not one
German family in over 359 meetings. Nicht eine einzige Familie, in über 359 Treffen, die wir hatten. Wants to go to war with Russia. Nicht eine Familie von denen will überhaupt einen Krieg mit Russland beginnen. Not one. Not even one. Nicht eine Familie. Little cities. Kleine Stadt und große Staaten. Not even one. Nicht in Großstädten, nicht in Kleinstädten, nicht eine einzige Familie will das. Do you know that if you go to war, your children are going to be at risk? Do you know that? Wisst ihr überhaupt, macht ihr euch klar, dass wenn ihr in den Krieg zieht, dass eure Kinder wirklich in Gefahr schweben? I was having a meal in a little land house the other night, and there were 5 young men and 2 young women, about 18 years old, sitting next to me. Und ich war also vor einigen Tagen in einem schönen Landhaus zum Abendessen und da waren 5 junge Männer und 2 oder 3 Frauen, alle so um die 18. And I watched them closely. Und ich habe sie mir genau angeguckt. They were happy, attractive young children. They were adults, they were still children. Und sie waren also sehr glücklich und sie waren attraktiv und alles und sie waren aber immer noch Kinder. And they were having fun. Und die hatten Spaß. The way children are supposed to have fun. Und zwar genau so, wie Kinder noch Spaß haben sollten. And all of a sudden in my mind, I could see them all 7 in uniform. Und dann plötzlich hatte ich diese innere Eingebung und ich sah das Bild vor mir, wie sie alle in Uniform stecken. Soon. Und zwar bald. Do they know it? Wissen die das schon? No. Nein. That's the last thing from their mind. Das ist das Letzte, was ihnen überhaupt in den Sinn käme. We're going to take those young people all over Germany. Aber man wird genau diese jungen Menschen durch ganz Deutschland, in ganz Deutschland zusammensammeln. And we're going to put them in uniform. Und dann werden sie in die Uniform gesteckt. Young teenagers, young men, young women. Die Teenager, junge Frauen, junge Männer. And then we're going to teach them how to bayonet people. Und dann werden wir sie lehren, wie sie auf Leute einschießen und einstechen können. Is that what you want? Ist es wirklich das, was ihr wollt? I'm serious. Und ich frage euch in allem Ernst. Because you keep marching down this path. Denn ihr geht genau diesen Weg im Moment. What I've seen in my mind's eye. Was ich also von meinem inneren Auge gesehen habe, is what you're going to have as reality. Ist das, was ihr als Realität erleben werdet. And then you're going to have regrets. Und dann werdet ihr es bereuen. Why did I let this happen? Warum habe ich das überhaupt? Nobody wanted war. Offenbar wollte doch keiner Krieg. And when children start coming home in body bags. Und wenn Kinder dann zurückkommen in Leichensäcken, missing an eye, missing a hand, missing a leg, wenn ihnen dann ein Auge fehlt, ein Arm oder auch ein Bein, or dead, oder sie sind tot, when it starts, wenn es anfängt, there's no stop to it. Dann gibt es kein Halten mehr. About 4 years, 5 years. About 4 years? We must not let this happen. Wir dürfen das nicht passieren lassen. A government who promises peace and brings war. Eine Regierung, die uns Frieden verspricht, aber den Krieg bringt. And now the Chancellor of Germany says whatever Israel needs. Und nun sagt der deutsche Kanzler, was immer Israel auch braucht. We will give them all the money they want. Dann geben wir denen alles Geld, was sie wollen. We will send German troops to fight for them. Wir werden deutsche Soldaten bringen, um für sie zu kämpfen. We will send German planes to fight for them. Wir werden deutsche Flugzeuge senden, um für sie zu kämpfen. We will send a German Navy to protect them. Und wir werden die deutsche Marine bringen, um sie zu beschützen. Where do you think that's going to lead? Was glaubt ihr, wohin das führen wird? More peace, prosperity. Zu mehr Frieden und zu mehr Wohlstand. Lisa and I have been in that part of the world. We have walked through the cities of the West Bank,
It is complex, so kompliziert. Ja. Lisa und ich waren also in diesem Teil der Welt und wir waren in der Westbank. Und es ist ein extrem komplizierter Ort dort. And it goes back 3,000 years. Und die ganze Geschichte geht 3000 Jahre zurück. And 19-year-old Germans are going to go solve this problem? Und dann sollen 19-jährige deutsche Soldaten dieses Problem lösen können? Falsch. Genau falsch. It's going to be nothing but trouble. Es wird nichts als Ärger sein. And why aren't the other nations rushing to the Ukraine? Why? Und warum sind nicht die anderen Nationen dabei, der Ukraine zur Hilfe zu eilen? Because they're too smart for it. Weil sie zu schlau dafür sind. It is a mess. Es ist ein großer Sauhaufen. There's no answers to the thing. Und da gibt es keine Antworten für diese Dinge und keine Lösungen. And you know what they say to each other in the other nations? Und wisst ihr, was die anderen Nationen untereinander zu sich sagen? This is not our war. Das ist nicht unser Krieg. Only in Germany. Yes, this is our war. Nur die Deutschen sagen, ja, ja, das ist auch unser Krieg. No, it's not. Nein, das ist es eben nicht. And you're not going to solve anything. Und ihr werdet auch nicht irgendetwas dort lösen können. You may kill 20,000, 30,000 or 40,000 young Russians. You may do it. Vielleicht könnt ihr 10, 20, 30, 40.000 junge Russen dabei töten. You're not going to solve anything. Aber das wird gar nichts bringen. Except Putin's patience is going to run out. Außer dass Putins Geduld irgendwann das Ende erreicht hat. And you know it. Und genau das wisst ihr auch. This guy is human. Dieser Kerl ist ein Mensch. He can't go on much longer. Er kann also nicht noch ewig so You think he hinhalten. does not see what you're doing? Denkt ihr, er sieht nicht, was hier Deutschland tut? And now you're getting on the wrong side of him everywhere. Und nun stellt ihr auf die falsche Seite, egal wo ihr euch hinstellt. Can I remind you that this was your main trading partner? Your main energy provider? Can I remind you of that only a short time ago? Kann ich euch überhaupt daran erinnern, dass es erst vor kurzer Zeit, dass Russland noch euer hauptsächlicher Handelspartner war und dass ihr von dessen Energie abhängt? I'm an American. I'm not pro-Russian. Ich bin also Amerikaner, ich bin nicht pro Russland. But there are 3 million Russians living in Germany peaceably. Aber es gibt 3 Millionen Russen, die in Deutschland friedlich And they've leben. been living here a long time. Und sie sind schon eine ganze lange Zeit hier. And they work hard. Und sie arbeiten hart. And they're good neighbors. Und sie sind gute Nachbarn. And they pay their taxes. Und sie zahlen ihre Steuern. And they like being with you. Und sie mögen es, unter euch und mit euch zu sein. Most Russians admire Germans. Und die meisten Russen bewundern die Deutschen. They do. Und das tun sie wirklich. They like you, they admire you. Sie mögen euch und sie bewundern euch. And they're hoping to not have to strike you. Und sie hoffen inständig, dass sie nicht gegen euch vorgehen müssen. I wrote this the other day in the car. Ich habe also einige Worte aufgeschrieben vor ein paar Tagen, als ich im Auto unterwegs war. Die Menschen, denen ich meine Kinder anvertraut habe, haben mich verraten. They promised you peace. Sie haben euch Frieden versprochen. They're bringing you war. Sie bringen euch aber Krieg. They promised you prosperity. Sie haben euch Wohlstand versprochen. But you already had prosperity. Aber ihr hattet schon längst den Wohlstand. Your energy cost that ran your whole economy Und die Energiekosten, die eure gesamte Industrie überhaupt ermöglichen, were 30 to 40% below the market price. waren 30 bis 40% unter dem Marktpreis. You were secure. Ihr wart also sicher. Your retirement was secure. Und eure Rente war sicher. Your jobs were secure. Eure Arbeitsplätze waren mal Your sicher. children's futures were secure. Und die Zukunft eurer Kinder war auch mal sicher.
Then somebody blew up your economy. Und dann hat irgendjemand eure Industrie in die Luft gejagt. Nord Stream 1 und Nord Stream 2. Boom, boom. And what was your government doing? Und dann sind Nord Stream 1 und Nord Stream 2 die Pipelines hochgegangen. Und was hat eure Regierung gemacht? Stay with me. Bleibt also bei mir. What was your government doing to protect you? Was hat eure Regierung gemacht, um euch zu beschützen? I'll show you what they were doing. Ich zeig's euch. Boom! Boom! I wonder who did it. Oh, sie haben sich also abgewendet, nichts gesehen und dann gesagt, mein Gott, wer soll das gewesen sein? How many of you in here believe that your government didn't know who did it? Wer von euch hier im Raum glaubt überhaupt daran, dass eure Regierung nicht wusste, was vor sich Of geht? course they knew who did it. Natürlich wissen sie, wer es getan And hat. they approved it. Und dann haben sie dem auch zugestimmt. We did it. Wir haben es getan. United States of America. Die Vereinigten Staaten von Amerika. And why did we do it? Und warum haben wir das gemacht? Or more importantly, Und noch viel wichtiger, why did your government let us do it? warum hat eure Regierung uns erlaubt, das zu tun? Because a free and sovereign Germany is dangerous to the world order. Ein freies und ein souveränes Deutschland ist offenbar eine Gefahr für die Welt. The New World Order doesn't work if you are healthy and strong and free. Die neue Weltregierung funktioniert nicht, wenn ihr stark seid und gesund seid und wenn ihr frei seid. Because you are an alternative Weil ihr eine Alternative darstellt. when you are German. Dann, wenn ihr Deutsche seid. But what else are you Aber was noch seid ihr, if you're not German? wenn ihr dann eben keine Deutschen seid? Are you homeless people? Seid ihr also ohne festen Wohnsitz? No. Nein, seid ihr nicht. But what is my total message year after year, meeting after meeting? Und was ist immer meine Botschaft an euch? Treffen für Treffen und jetzt schon einige Jahre. Stand up. Steht auf. Steht auf. Und be yourself. Und seid ihr selbst. It's good enough. Das reicht schon aus. You say, but what must we do? Aber was sollen wir denn tun, fragt ihr. Relax. Entspannt euch. Just be yourself. Seid einfach ihr selbst. You will be amazed. Und ihr werdet sehr verwundert sein, When the tension is gone, wenn diese ganze Anspannung von euch fällt, when the fear is gone, wenn die Angst von euch abfällt, when you can stand up without your knees shaking, wenn ihr also stehen könnt fest, ohne dass euch die Knie zittern, you will like yourself. werdet ihr wahrhaftig euch selbst You will mögen. have great value. Ihr werdet einen großen Wert in euch finden. You will have peace Und ihr werdet Frieden in euch haben. and prosperity. Und Wohlstand für euch. And the people who don't want to work hard Und die Leute, die eben nicht hart arbeiten wollen and be part of your family und die nicht Teil eurer Familie sein wollen, will run away werden dann einfach weggehen. as fast as they ran here. Und zwar so schnell, wie sie gekommen sind, werden sie auch We wieder don't gehen. have to harm them Wir müssen ihnen nicht wehtun. when you are yourself. Wir müssen ihnen nicht schaden. Und wenn wir selbst sind, dann ist alles gut. Maybe they'll become homesick Vielleicht haben sie dann irgendwann Heimweh for their family too. für ihre Familien. We are at a verge of a problem. We're at the edge of a problem. Wir stehen also am Abgrund eines großen Problems. About a month ago, I was in bed back in America, Vor ungefähr einem Monat, als ich noch in Amerika war, ich also abends im Bett and I woke up with a start in the middle of the night. und dann bin ich ganz plötzlich aufgewacht. And my ears, my head was filled with sirens.
Und meine Ohren und mein ganzer Kopf war erfüllt von Sirenen. And I said, oh my God, what is happening? Und ich dachte, oh mein Gott, was passiert denn jetzt? And I realized they were German sirens. Und ich habe festgestellt, dass das deutsche Sirenen waren. Very different than American sirens. Und die klingen ganz anders als die amerikanischen Sirenen. I knew then I had to come back. Und dann wusste ich, es wird Zeit, dass ich zurückkomme. I don't want one single solitary German child Ich möchte also nicht ein einziges junges deutsches Kind, to be harmed. das verletzt und das ihm geschadet wird. I don't want one mother or grandmother or great-grandmother to have tears pouring down their face and off of their chin. I don't want it. Ich möchte nicht, dass irgendeiner Mutter, einer Großmutter oder auch sogar Urgroßmutter die Tränen das Gesicht runterlaufen und von ihrem Kind tropfen. All over the world, mothers are crying. Überall auf der Welt weinen die Mütter. All over the world. And yet, they are helpless. Überall auf der Welt weinen die Mütter und doch sind sie ganz hilflos. They knew what was coming. Sie wussten, was kommt. But no one would listen to them. Aber niemand wollte den Müttern zuhören. So they walked right into the trap. Und so sind sie genau in die Falle gerannt. And now there's nothing but tears. Und nun gibt's nichts als Tränen. Now it's too late. Und jetzt ist es leider zu spät. But not for you. Aber noch nicht für euch. I've told you for years, as long as there is a heartbeat left in me, as long as there is a breath left in me, Ich sage euch seit Jahren, dass solange ich noch atme und solange noch mein Herz schlägt, there is hope. gibt's Hoffnung. And Lisa and I will fight for you. Und Lisa und ich werden also für euch kämpfen. And we will say the things that we need to say for you. Und wir werden die Dinge sagen für euch, die ihr nicht aussprecht, Until you are able to stand on your own feet. bis ihr dann endlich soweit seid, auf euren eigenen Füßen zu stehen. And fight for your own children. Und für eure eigenen Kinder dann kämpfen könnt. And demand the respect that is due to you. Und dass ihr dann endlich den Respekt einfordert, den ihr wert seid. Here's my second secret of the night. Und hier gibt es das zweite Geheimnis dieser Nacht. Those people who are in the regime today, Die Leute, die heutzutage in der Regierung im Regime sitzen, they do not love your children. sie lieben eure Kinder nicht. Look at me. They do not love your children. Schaut mich an, sie lieben eure Kinder They nicht. aren't thinking of your family. Sie denken noch nicht mal über eure Familie nach. They do not respect you. Und sie respektieren euch in keinem Fall. They're not willing to listen to you. Sie sind noch nicht mal willens, euch zuzuhören. They don't seem to care. Und irgendwie scheint es ihnen ja auch egal zu sein. They're caught up in a world of geopolitics. Sie sind also in einer Welt der Geopolitik verfangen. Who are they afraid of? Und vor wem haben sie Angst? Are they afraid of the German people? Haben sie vielleicht Angst vor dem deutschen Volk, Who are always obedient? die immer so schön gehorsam sind, Who are small? die so klein sind, Who are timid? die so schüchtern sind Who are afraid of their own shadow? und die sogar Angst vor ihrem eigenen Schatten haben? They're not afraid of you. Na, die sind vor euch, haben sie keine Angst. Then who are they afraid of? Und vor wem haben sie dann Angst? They're afraid of New York and London. Sie haben Angst vor New York und vor London. That's how they got their jobs. Das ist, wie sie an ihren Job gekommen sind. That's how they keep their jobs. Das ist, wie sie ihren Job behalten können. And you don't seem to matter. Und ihr habt da irgendwie, And ihr seid nicht wichtig. until that changes, Und bis das sich ändert, Lisa and I will fight for you. werden Lisa und ich für euch kämpfen. You can't say what I say. Ihr könnt nicht das sagen, was ich
sagen darf. They would come at 3 o'clock in the morning tomorrow. Sie würden morgens um 3 Uhr bei euch vor der Haustür stehen. Break in with their Darth Vader uniforms on. Und sie würden eure Haustür aufbrechen mit ihrer Darth Vader Uniform. Taking your computer, taking your cell phone. Sie würden alle eure Computer mitnehmen, euer Handy mitnehmen. And how many of them would it take to intimidate you? Und wie viele von denen würde es brauchen, damit ihr eingeschüchtert seid? Oh, about 300. Oh, vielleicht 300. Why does it take 300? Warum braucht es 300? It's to create fear. Nur damit sich die Angst verbreitet. You know what I mean? Wisst ihr, was ich sagen möchte? It's to create fear in the rest of you. Und es geht immer nur um die Angst, darum, dass sie Angst kreieren können. So how do I know they don't love you? Und wie weiß ich also, dass sie euch nicht lieben? Because love is the opposite of fear. Weil Liebe genau das Gegenteil von Angst ist. It's the opposite of fear. Es ist das Gegenteil. And Germany is all about fear. Und in Deutschland geht alles um die Angst. When I come up to a German on the street in Berlin in a couple of days or in somewhere else, I come up to a German, hello, I'm from America. And do they look me in the eye? Do they look me in the eye? Any German, do they look me in the eye? Wenn ich also durch Deutschland gehe, ob das in Berlin ist oder irgendeine andere Stadt und ich laufe daher und ich treffe jemanden und sage, ah, schönen guten Tag, also ich bin Amerikaner, gucken die mir überhaupt in die Augen? Schauen sie mir in die Augen? Nein, tun sie nicht. They look around. Sie schauen sich lieber erstmal um. Who's listening to me? Wer könnte zuhören? And can I say any words that won't be twisted? Und kann ich überhaupt irgendein Wort sagen, ohne dass es mir rumgedreht wird? What if I get branded? Was ist, wenn ich ausgezeichnet, also wenn ich aussortiert werde, wenn ich gebrandmarkt werde? Branded like a cow. Wie ein Rindvieh. And you know all the branding terms, don't you? Und ihr wisst alle, wie diese Brandmarkierungen gehen. In Germany, you don't have to be guilty of anything In Deutschland muss man für gar nichts irgendwie schuldig sein, to get branded. um diese Brandmarke zu bekommen. An illustration you won't forget. Und ich gebe euch mal eine kleine Illustration, die ihr auch nicht vergessen werdet. Whether it's Tanzania, whether it's Poland, whether it's Czechoslovakia, whether it is Ghana, it doesn't matter. Here is the president of Germany. Und wenn es also egal wo ist, ob es in Ghana ist, ob es in Tansania ist, ob es in Tschechoslowakei oder auch in Polen ist, das, was der deutsche Kanzler macht. I am the president of Germany. Ich bin also der Präsident. I was born on my knees. Ich wurde auf meinen Knien geboren. Will you please forgive us? Würdet ihr uns vielleicht bitte vergeben? Oh, and by the way, where am I? Und überhaupt, wo bin ich nochmal hier? Oh, will you please forgive us in the name of the German people? Werdet ihr uns also bitte vergeben im Namen des deutschen Volkes? Oh, another one. Will you please forgive us in the name of the German people? Oh, da gibt es dann noch ein anderes Land und da wird er wieder sagen, wird er uns vergeben im Namen des deutschen Volkes? You want money? Wollt ihr Geld? Now, answer me this question. Nun beantwortet mir diese eine Frage. I do that so you will remember. Ich mache das, damit ihr euch daran erinnert. Answer me this question. Antwortet mir bitte auf diese Frage. What did you do wrong? Was habt ihr falsch gemacht? Now, wait a minute. Don't tell me what your great-grandfathers did wrong. Tell me what you have done wrong. Und einen Moment bitte, sagt mir nicht, was euer Großvater vielleicht falsch gemacht hat, sagt mir bitte nur, was ihr selbst falsch gemacht habt. Don't you get it that in Germany there's this huge divide between truth and reality? Versteht ihr denn nicht, dass es in Deutschland diese große Trennung gibt zwischen der Wahrheit und der Realität? You haven't done anything wrong. Ihr habt gar nichts verkehrt gemacht. You wouldn't hurt a fly. Ihr würdet noch nicht mal einer Fliege was zu Leide tun. You are generous people. Ihr seid großzügige Leute. You are open people. Ihr seid offen. You are hospitable people. Ihr seid sehr gastfreundlich. If you have a fault,
Wenn ihr einen Gedanken habt, it's you're too nice. ist, dass ihr einfach zu nett seid. That's the only fault I can see. Das ist ungefähr der einzige Fehler, den ich in euch sehen kann. So why are we begging the world's forgiveness? Und warum dann werden wir überhaupt immer diese Vergebung von der ganzen Welt anfordern wollen? In the name of the German people. Im Namen des deutschen Volkes. It's not Steinmeier who's saying, I'm sorry because I screwed up. It's not him. Es ist also nicht Steinmeier, unser Bundespräsident, der sagt, oh, es tut mir leid, ich habe da echt Scheiße gebaut, also vergebt mir. He's asking the world to forgive you sitting in these chairs. Er fragt die Welt, dass sie euch vergeben sollen. For what? Für was denn? For being too nice. Weil ihr einfach viel zu nett seid? For being too generous. Weil ihr zu großzügig seid? For being too hospitable. Weil ihr zu gastfreundlich seid? None of those sound like sins to me. Hört sich für mich nicht wirklich nach Sünde an. But you are silent. Aber ihr seid still und sagt nichts. That's why your government doesn't need to please you. Und das ist der Grund, warum eure Regierung sich noch nicht mal anstrengen muss, um euch gut, für euch gut dazustehen und für euch zu kämpfen. It's like you're invisible. Es ist ungefähr so, als seid ihr auch gar nicht da, unsichtbar. I came before you in December of 2021. Ich kam also hierher im Dezember 2021. And I said to you that in February there was going to be a major event of the perfect storm. Und ich kündigte an, dass es im Februar ein größeres Ereignis im Rahmen des großen Sturms, des perfekten Sturms geben würde. There are a dozen people in this room who were with us the night the perfect storm came into Germany. Und es gibt ungefähr 12 Leute hier im Raum, die mit uns zusammen waren in der Nacht, als der perfekte Sturm nach Deutschland kam. And you can ask anyone who was there. Und ihr könnt jeden, der dort war, fragen. And they'll tell you. Und sie werden es euch bestätigen. A miracle took place. Da ist ein Wunder geschehen. At midnight. Und zwar um Mitternacht. Just as it was promised. Genauso wie es versprochen wurde. And the perfect storm is still here. Und der perfekte Sturm tobt immer noch hier. And it will finish its work. Und er wird seine Arbeit zu Ende bringen. Of setting you free. Um euch freizusetzen, freizugeben. Then you will have peace. Und dann erst werdet ihr Frieden haben. And prosperity. Und Wohlstand. And your parks will be safe. Und dann werden eure Parks auch wieder sicher sein. And you can go to the train station without fear. Und dann könnt ihr wieder zum Bahnhof gehen und Zug fahren, ohne Angst zu haben. Germany is like a sieve today. Deutschland ist also wie ein großer Sieve. Sieve. Yeah, like you take flour and you shake it, it falls out. Ah, okay. Okay. Deutschland ist im Moment wie ein Sieb. That's exactly right. He doesn't. Puppy says, "Is he almost through yet?" Und das Hündchen sagt, ist er jetzt endlich mal fertig? Yes, I am almost through. Ja, ich bin dabei. Now, you don't love someone and not want to protect them. Nun, man liebt nicht jemanden und würde ihn nicht beschützen wollen. I told you in December that in February there was going to be a major event that no one could see coming. No one. Und so sagte ich euch also im Dezember 2021, dass es im Februar ein Ereignis geben würde, einen Sturm, den niemand auf dem Schirm haben würde. And it happened. Und es ist passiert. Your leaders were saying right up to the day of the Russian invasion, they were saying the same thing. It will never happen in Europe. It will never happen in Europe. We are modern Europe. Und eure Führer sagten immer, naja, das wird also nie passieren. Ganz bestimmt wird das nie passieren. Denn wir leben ja im modernen Europa. But you already knew it was going to happen. Aber man wusste schon, was passiert. And guess what?
Und ratet mal was. A new February is coming. Es kommt ein neuer Februar auf euch And the zu. perfect storm is not finished yet. Und der perfekte Sturm ist noch nicht zu Ende. I am not the perfect storm. Ich bin nicht der perfekte Sturm. But I am part of the perfect storm's work. Aber ich bin Teil der Arbeit, die der perfekte Sturm verrichtet. I move in perfect parallel with the storm. Ich bin in perfekter Abstimmung mit dem perfekten Sturm. That's why, as long as I am with you, Und deswegen, solange ich bei euch bin, you know that good will happen. wisst ihr, dass das Gute passieren wird. The perfect storm loves you Der perfekte Sturm liebt euch. and is here to help you Und er ist hier, um euch zu helfen. because you do not have the courage or the strength to be free. Denn ihr habt noch nicht den Mut oder auch die Stärke, um frei zu sein. So the last thing we need to do together tonight Und das Letzte, was wir heute Abend also gemeinsam tun sollten, you see, your government does have a choice whether war or peace, prosperity or depression. They have a choice. Easy. behaltet im Hintergrund, eure Regierung hat durchaus die Wahl zwischen Frieden und Krieg, zwischen Wohlstand und Armut. Sie haben die Wahl. But William has no choice. Aber ich habe keine Wahl. I do what I'm commanded to do. Ich tue, was mir gesagt wird, dass ich tun soll. And right now I'm commanded to give you this opportunity. Und jetzt ist es so, dass ich den Befehl habe, euch diese Gelegenheit zu geben. It's very, very serious business. Es ist wirklich sehr, sehr, sehr ernst. And you alone know whether your heart is prepared for this. You alone know. Und nur ihr wisst, ob euer Herz wirklich dafür bereit ist. The person sitting next to you doesn't. Ihr allein wisst es, nicht die Person, die neben euch sitzt. But I am here to give you strength and courage and hope. Aber ich bin hier, um euch Stärke und Mut und Hoffnung zu geben. And I am commanded to do this. Und ich habe den Befehl dazu. Now I am going to read an invitation to you. Und so werde ich jetzt eine Einladung aussprechen. And if your heart is prepared, Und wenn euer Herz dazu bereit ist, if you want your life to change, und wenn ihr wollt, dass euer Leben sich ändert, if you want to draw nearer to God wenn ihr also näher zu Gott rücken wollt and have great strength und wirklich Stärke in euch fühlen wollt, in that nearness, durch diese Nähe zu Gott, then you can repeat these words after me. dann könnt ihr diese Worte mir nachsprechen. But you're not repeating them to me. Aber ihr rezitiert sie nicht für mich und an mich gerichtet. Ich bin ein uralt Mann. Not me. Nicht mir dient es. So don't whisper if you're going to say the words. Also dann flüstert bitte auch nicht, wenn ihr diese Worte sagt. Don't murmur. Murmelt also nicht in euch hinein. Speak out loud. Sprecht geradeaus und laut, Let God hear you. dass Gott euch auch vernehmen kann. You don't have to say a word. Ihr müsst das nicht sagen. Just sit silently for 1 minute. Wenn ihr nicht mitsprechen wollt, dann seid einfach für 1 Minute bitte leise. But if you want it, Aber wenn ihr es wirklich wollt, repeat these words. dann bitte widersprecht diese Worte. Himmlischer Vater, ich erkenne, dass ich ein Sünder bin. Ich erkenne, dass ich ein Sünder bin. Stop. You got hung up on the word Sünder. You got hung up. Stopp! Ihr seid also bei dem Wort Sünde, seid ihr hängen geblieben. Here's what it means, and it doesn't mean anything different. Und ich sage euch jetzt bitte, was es bedeutet, und es heißt nichts anderes. It means I know that I am weak. I know it. Es heißt, ich weiß, dass ich schwach bin. I don't have the strength.
Ich habe nicht die Macht. And I need help Und ich brauche Hilfe from above. von oben. It means nothing else. Und nichts anderes heißt es. One more time, same sentence. Now you understand. Nun also nochmal der gleiche Satz, nochmal gesprochen und jetzt wisst ihr, was es bedeutet. Ich erkenne, dass ich ein Sünder bin. Ich erkenne, dass ich ein Sünder bin. Und Hilfe brauche. Und Hilfe brauche. Ich gebe mein Leben in deine Hand. Ich gebe mein Leben in deine Hand. Ich nehme dich als meinen Herrn. Ich nehme dich als meinen Herrn. Meinen Erlöser und als meinen Freund an. Meinen Erlöser und meinen Freund an. Bitte komm in mein Leben Bitte komm in mein Leben und helf mir, und helf mir, nach deinem Willen zu leben. nach deinem Willen zu leben. Als das bete ich in Jesu Namen. Das bete ich in Jesu Namen. Amen. Amen. Where is this nation going to get the strength to stand on its feet? Wo soll diese Nation die Stärke bekommen, auf eigenen Füßen zu stehen? It won't come through vitamins. Es kommt also eher nicht durch Vitamine. It won't come through the internet. Es wird sicherlich nicht auch durch das Internet kommen. This is where it comes from. Hierher, daher kommt es. This is where it's always came from. Und daher kommt immer diese Kraft. And your ancestors, your Ahnen und Urahnen, they understood this. Und eure Vorfahren, eure Ahnen und Urahnen, sie haben das verstanden. They didn't have to go to church every day. Sie mussten nicht jeden Tag in die Kirche rennen. They didn't have to crawl around on their knees. Sie mussten auch nicht auf ihren Knien rumrutschen. They lived their lives. Sie haben ihr Leben gelebt. And this was a natural part of who they were. Und das war ein natürlicher Teil dessen, was sie waren. They didn't have to talk about it. Und sie mussten da nicht groß drüber sprechen. But until this nation has a connection to the real power, Aber solange diese Nation nicht eine Verbindung zu der wahren Macht hat, no one will respect you. wird euch niemand respektieren. Not even your own leaders will Noch respect nicht mal eure eigenen Führer und Regierenden. you. And now is the time for that to stop. Und jetzt ist die Zeit, dass das endlich aufhört. Oh, by the way, you have a bonus coming. Ach, und überhaupt, da habt ihr noch einen kleinen Bonus, der auf euch wartet. God has never given a promise Gott hat euch niemals ein Versprechen gegeben and broken it. Never. und es nicht eingehalten. And He promises you who repeated this tonight Und er hat versprochen, dass alle die dieses heute Abend gesprochen haben, that you will never die. dass ihr nie sterben werdet. It's not my promise. Das ist nichts, was ich euch It's verspreche. His promise. Es ist sein Versprechen. He says, if they repeat these words, Er sagte, wenn sie diese Worte wiederholen, they are part of my family dann sind sie Teil meiner and they Familie. will never die. Und sie werden niemals sterben. They will live. Sie werden leben. Now, I need to leave you with one final thought. Und jetzt ist es an der Zeit, dass ich mich langsam verabschiede, aber es gibt noch einen abschließenden Gedanken. We are praying together as a nation every Friday at 8 o'clock. Wir beten also gemeinsam als eine Nation jeden Abend, jeden Freitagabend um 20 Uhr. Last night in a huge meeting, we all stopped and we prayed at 8 o'clock. Und gestern Abend in einem großen Zusammentreffen, was wir hatten, haben wir alle einen Moment innegehalten und haben zusammen gebetet. And Lisa every Wednesday puts up a Bible verse that is exactly for that particular week, only for you. Und Lisa gibt also jede Woche am Mittwoch einen kleinen Bibelvers heraus, der sich für diese Woche dann, für diese spezielle Woche dann bezieht. Why? Und warum tut sie das? I will read it. Ich werde es euch vorlesen. Die Liebe in der Einheit miteinander hat die Macht für
den Wandel. Together, we have immense power to change things. Zusammen haben wir die Macht, den Wandel herbeizubringen. And that's the missing link. Und das ist überhaupt das fehlende Stück. Liebe, nicht Gewalt. Liebe, nicht Gewalt. Liebe ist die einzige Antwort. If you do appreciate Lisa and I, Wenn ihr uns also wirklich wertschätzt, then do us a favor. dann tut uns einen Gefallen. I want you to talk to each other. Ich möchte, dass ihr euch untereinander vernetzt und zueinander sprecht. Whether you like me or dislike me, I want you to talk to each other as Deutsche. Egal, ob ihr mich mögt oder nicht mögt oder Lisa, ich möchte, dass ihr euch als Deutsche untereinander unterhaltet. And I want to hear you talking to each other in the world's most beautiful language. Und ich möchte gerne lauschen dabei, wie ihr euch in der schönsten Sprache der Welt untereinander unterhaltet. And if you look around yourself when you stand up, if you look around, Und wenn ihr dann aufsteht und euch umschaut, and you see another German who you do not know, und da ist irgendein Deutscher, den ihr noch nicht kennt, go up and greet them. dann bitte geht auf ihn oder sie zu und begrüßt sie. Give them a hug. Nehmt sie einfach in den Arm, Shake their hands. schüttelt ihre Hand, Talk to them. sprecht mit ihnen. They're your brothers and sisters, Sie sind eure Brüder und Schwestern. and you must learn to know each other, Und ihr müsst es lernen, euch kennenzulernen, euch zu to kennen talk to each other, und miteinander zu sprechen to care for each other. und euch umeinander zu sorgen. Please do it for Lisa and I. Bitte macht das für Lisa und mich. We'll sit here. You do it. Wir sitzen hier und ihr macht